Fuck it. Ich meine, wir sind der Ethan. Wir haben doch keine Angst vor irgendwelchen. Was? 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 Was ist das gewesen? Oh! Oh Gott! Oh mein Gott! Okay. Fick die Game. Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play Resident Evil 8 Village auf Schweizerdeutsch. So, da ich da letztes Mal noch so recht verzweifelten Speicherpoint beim Suchen war, aber keinen gefunden habe, habe ich doch gedacht, starten wir die heutige Folge mal zusammen hier gemeinsam aus dem Hauptmenü raus und schauen, was uns da her verschleift, wo die letzte automatische Speicherdatei war. Ja, let's go! Okay, weiter. Oh, what the? Wo sind wir? Wo sind wir? Warum geht es so scheiße? Okay, zuerst mal von diesem Glibberzeugs über die Hanglehre können wir irgendwie nicht. Okay. Moment. Haben wir von dem Glibber Arznei-Zeugs? Nein, aber wir können herstellen. Nice. Auch nur einen, that's it. Okay, doch nicht so nice. Aber immerhin geht es uns jetzt besser. Okay. Ja, wir sind hier auf dem Hof, wie ich gesehen. Da eigentlich unter dem Pavillon habe ich letztes Mal gesagt, machen wir weiter. Ist das doch nichts gewesen, hä? Haben wir jetzt vom Hauptmenü gestartet. So, ich weiß gar nicht. Wahrscheinlich haben wir jetzt auch eine Karte in diesem Fall auch noch nicht. Doch. Oder ist das? Ah, das ist, glaube ich, nicht die Karte. Das ist, glaube ich, nicht die Karte. Wir sind, glaube ich, irgendwie da noch weitergegangen. Monolithische Kirche, okay. Stillgelegte Mine, okay. Jetzt, ja, by the way, im Real Life ist jetzt gerade 11 Uhr am Abend. Das ist doch die beste Zeit, um ein Horrorspiel zu spielen. Ich bin allein in der Wohnung. Es ist feister in der Wohnung, bis auf die Lampe, die mich hier anzündet. Mit Kopfhörer hat das alles einen sehr besonderen Charme. Ja, jetzt lache ich noch, bis irgendwie jetzt erst ein Jumpscare kommt und dann schiessen wir in die Hose. Oh! Ah, ja. Da, das weiss ich noch vom letzten Mal, genau. Okay, gehen wir doch schon rein, oder? In dem Fall, hä? Habe ich hier irgendwo noch Loot gehabt? Weiß gar nicht. Flüssige Chemikalien, weiß gar nicht, ob ich das letzte Mal auch schon mitgenommen habe. Jedenfalls hier bin ich dann verzweifelt, eigentlich recht durchgerusht und habe die Hoffnung gehabt, ich finde irgendeinen Safe Room. Ist aber nichts gewesen. Jetzt schaue ich da ganz schnell, ob die Farben ja in Ordnung sind. Ja, ich habe immer ein bisschen Anpassungen gemacht und glaube, ich muss sagen, jetzt bin ich eigentlich zufrieden mit den Farben so, wie sie sind. So, das machen wir noch kaputt. Okay, jetzt sagt sie doch irgendwie so: "Was hast du mit meiner Tochter gemacht?" Ah! Was hast du Ah, mit ja. meiner Tochter gemacht? Es ist 1:1, genau. Ich bin so gescheit, dass ich das noch gewusst habe. Ja, okay, untersuchen. Ja, nein. Mit dem Familienfoto lässt sich eben nicht alles öffnen. Genau, hier. Karte des Schlosses Hauptgebäude. Karte aufrufen. Sehr schön. Und jetzt ist nämlich hier das Badehaus. Genau. Da bin ich letztes Mal auch einfach schnell so da rein und lalalala, wo ist der Safe Room? Lalalala, habe ihn nicht gefunden. Genau. So, ich würde jetzt aber doch noch schnell sagen, wir gehen nochmal schnell raus. Ich glaube, dort habe ich einzelne Sachen noch übersehen, die ich letztes Mal schon eingesammelt habe. So ein paar Vasen kaputt gemacht. Jetzt muss ich nochmal schnell schauen wegen der Helligkeit und ob ich da etwa schön in der Mitte hocke und es passt alles. Vielleicht das Mikrofon noch schnell ein bisschen ajustieren oder wie man so sagt. Vielleicht noch die Kamera ein bisschen, aber so. So lässt sich's spielen, okay. Genau, okay. Ui. Jetzt bin ich schon fast ein bisschen verklüpft irgendwie. Irgendwie so all die Animationen, die selber triggern, die machen manchmal, dass ich verklüpfe. Sind wir von hier gekommen? Ja, wir sind von da gekommen. Da gehen wir nicht rein, wo da hat uns die eine andere ja gejagt gehabt. So eine andere Tochter Dimitrescu. Sehr wahrscheinlich nicht die, die wir gekillt haben, wo eben, wir haben sie ja gekillt. Aber wenn es jetzt hier alles war mit den Vasen, dann gibt es eigentlich keinen Grund mehr, hier zu bleiben. Genau, und hier habe ich letztes Mal gesagt, beenden wir und ja, wir haben schon angefangen, aber jetzt fangen wir richtig an. Jetzt haben wir nämlich alle Sachen, die wir noch nicht hatten. Jetzt ist die Frage. Da lässt sich nichts öffnen, okay. Dann geht es wohl oder übel hierher. Und zwar eigentlich er Lady Dimitrescu richtig in die Arme sozusagen. Also es ist ja eigentlich wäre es ja smart, denen auszuweichen, aber wir sind ja schließlich hier wegen unserem herzigen kleinen Herdöpfelsack. Von dem her tun wir nicht ausweichen. Jetzt bin ich gerade ein bisschen verklüpft, wo da ist gerade mein Büsi im Real Life durchgelaufen. So einen schwarzen Schatten gesehen. Ich hoffe, sie kommt mir nicht irgendwie an, weil ich würde so verklüpfen. Okay, jetzt gehen wir da mal das Badzimmer ein bisschen genauer anschauen. Ob wir da irgendetwas finden? Ja. Yeah. Resident Evil 7 Trick da mit dem Chemie. Nope. Die Frauen sind blind für die Avancen der Männer, während die Armen ihr Glück in die Hand nehmen und ihrem Herrn die Früchte ihrer Arbeit überreichen, so dass schon bald der Wein fließen möge. Okay. Ja, der Wein oder eben das Blut von diesen Vampiren. Ja, was haben wir da noch? So einen Nachtstuhl oder wie man denen sagt. Schnell ein Bisi machen. Gut. Wir haben ja noch irgendwie. Ah, die Geräusche. Wir haben ja irgendwie andere so Gegenstände. Ja, gemeint. Irgendwo wertvoll. Okay, das sind wahrscheinlich alles Sachen, die wir dann verkaufen können. Schätzen, ja. Wir haben letztes Mal, als wir die andere besiegt haben, noch so irgendetwas aus Metall eingesammelt. Aber das scheint hier irgendwie nie rum zu sein. Sonst wäre sie eigentlich beim Wichtiges. Und hier ist sie auch nicht. Okay, ja. Anyway. Vielleicht fing. Oh mein Gott. Überall tönt das ist nicht cool. Vielleicht finden wir ja da irgendwie noch irgendetwas. Vielleicht auch nicht. I don't know. Konzentrieren wir uns jetzt auf das Spiel. Bist Muni? Nice. Nachgeladen habe ich schon. Okay, da hinten geht es irgendwie auf die Terrasse. Da ist irgendetwas. Badehausstatuen. Ja, aber was können denn die? Das wissen wir vielleicht. Also das wissen wir jetzt noch nicht. Das werden wir auch dann vielleicht gleich mal erfahren. Kann ich nichts auftun? Ja, eine Uhr, okay. Well, so kommt man hier irgendwie nicht auf die Terrasse, sehe ich gerade, hä? Ah, da hat es noch eine Tür. Aber die ist, glaube ich, verschlossen gewesen. Sonst ist auch im Badehaus da irgendein Rätsel. Ja, ist das die Tür gewesen? Nein, da. Okay. This door is closed. Und die bleibt auch zu mal. Okay. Ist das hier schon ein Rätsel irgendwie? Kann ich die Statuen irgendwie genauer untersuchen? Hallo zusammen. Ich muss mir der irgendwie Wein einschenken. Ich weiß nicht, wo. Ah, da. Untersuchen. Statue drehen. Okay, jetzt. Okay. Jetzt wird es auch das da hier irgendetwas sein. Okay. Die Frauen sind blind für die Avancen der Männer, während die Armen ihr Glück in die Hand nehmen und ihrem Herrn die Früchte ihrer Arbeit überreichen, so dass schon bald der Wein fließen möge. Okay, I think. Welches sind die Arme? Ja, das könnte die Avancen sein da. Ich weiß nicht genau, was Avancen sind. Die Frauen sind blind für die Avancen der Männer. Während die Armen ihr Glück in die Hand nehmen und ihrem Herrn die Früchte ihrer Arbeit überreichen. Also das sind wahrscheinlich die Armen, die dem Herr die Früchte vor Arbeit wollen überreichen. Sie ist blind für die Avance. Okay, das ist der Herr wahrscheinlich. Ja, okay, das ist gar nicht so einfach. Schon bald der Wein fließen möge. Okay. Die Damen sind blind für die Avancen der Männer. Oder sie echt Avancen? Also die wollen wahrscheinlich dem Herr die Früchte geben. Dem da hier. Und er schaut eigentlich zur Frau. Er schaut zu ihr. Aber she blind, sie sieht es nicht. Sondern sie schaut wahrscheinlich in diesem Fall eher gegen die Richtung und der da hier schaut zur Frau mit dem Wein. Is it? Nope, it's not. Okay. Okay. Nochmal. Für die Avancen der Männer. Okay, vielleicht sind es auch die Avancen der Männer hier. Dann würden die ja in die Richtung schauen und die Frau ist blind. Sieht das nicht? Während die Armen ihr Glück in die Hand nehmen und ihrem Herrn die Früchte ihrer Arbeit überreichen. Steht das da hier jemand Arms? Das kann sein. Glück in die Hand nehmen und ihrem Herrn, nämlich ihm. In dem Fall schaust du zu ihr. Okay, nichts passiert. Was ist, wenn du da rüber schaust? Nichts passiert. Okay, aber die Früchte ihrer Arbeit. Das sind doch die Früchte von ihrer Arbeit. Von ihrer... Sind das denn die Armen? Es sieht schon ein bisschen so aus. Und like that habe ich das vorher auch schon ausprobiert und da schaust du jetzt zu innen. Und da schaust du in dem Fall noch ganz weg. Nämlich hier. Hä, irgendwie verstehe ich den Text. Okay, die Frauen sind blind für die Avancen. Was sind Avancen? Während die Armen ihr Glück in die Hand nehmen und ihrem Herrn die Früchte ihrer Arbeit überreichen. Die Frauen sind blind für die Avancen der Männer, also dürfen sie nicht zu den Männern schauen, die Frauen. Das heisst, sie zwei schauen sich an und sie schauen sich an. Oh mein Gott, jetzt bin ich auch schon wieder fast ein bisschen verklüpft. Well, das stimmt irgendwie das nicht so ganz, hä? Die Frage ist eben die Arme, das Glück in die Hand nehmen. Okay, ja, Kein Plan, Leute. Mal schauen, haben wir irgendwie sonst noch irgendetwas hier? Zwieglas. Nice. Das ist mal ein Weinglas, hä? Es sieht ein bisschen aus, ich weiß nicht, ob ich das schon mal gesagt habe, wie das Ei von Harry Potter im, wie heisst es, im Vieri. Der Orden, nein, nicht der Feuerkelch, genau. Da hat mal so ein Ei, das sie nur im Wasser können auftun. Okay, die Frauen sind blind für die Avancen der Männer. Also gehen wir davon aus, dass die Avancen das da sind. Frauen sind blind für die Avancen der Männer. Das heisst, du müsstest noch da überall schauen. Oh ja, oh ja, oh ja. Okay. Okay, I... Oh, okay. Ja, das ist jetzt ein Zeitchen gegangen, bis ich das hure Rätsel gelöst habe. Aber so kann es manchmal gehen in einem Let's Play. Und jetzt geht's hier runter. Ju, di, hui. Habe ich genug Sachen, habe ich alles nachgeladen? Weil jetzt schon, jetzt habe ich keinen Grund mehr, warum dass ich zurück soll gehen. Ausser natürlich jeden Grund, warum dass man nicht da runter soll gehen. Aber fuck it, ich meine, wir sind der Ethan, wir haben doch keine Angst vor irgendwelchen Verliessen. Und jetzt hat es automatisch gespeichert. Okay, das ist das Geissli. Zerstören. Tada! Das sieht jetzt lustig aus, wie schnell das er kann nachladen kann. Sieht aus, als hätte er irgendwie einen Hang zu viel. Okay. That's Blar, isn't it? Ach du Scheiße! Ja. Oh Gott, es bewegt sich, aber das ist wegen mir. Ja, ich habe nicht das Gefühl, dass das da hier Wasser ist. Wie ist. Das wird schon Blut sein. That's disgusting! Jumpscare incoming, ich weiß es. Oh Gott, was hängt da alles? Das erinnert mich ein bisschen an den Anfang. Das sind die aufgeschlitzte... Was? Aufgeschlitzte Leichen, ne? Das da hier gefällt mir nicht. Okay. Muni vergütet gefällt mir auch nicht. Rostige Reste. Rostige Reste? Das sind aber rostige Teile gewesen. Jetzt haben wir jetzt mal rostige Reste. Rostige Reste? Es sind immer rostige Reste gewesen, Leute. Was? Und nicht rostige Teile. Okay, ich muss ja wohl oder irgendwo hier weiter. Oh, I don't like... Ich komme hier aber nicht weiter. Hä? Musik hilft kein bisschen. Ah, hier geht's irgendwie weiter, hä? Jesus. Was? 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 Was ist das gewesen? Es ist etwas im Wasser. Leute, there's something in the water and I don't know what it is. But it's scary. Komm, zeig dich, du. Wasserding. Ja, super, ein grösserer Raum. Okay, einfach drauf los. Ah, Jesus Christ. Ich wünschte, ich wäre doch einfach beim Duke geblieben oder einfach... Oh, weiss doch nicht. Ah. Warum haben wir auf Europa müssen ziehen? Wären wir nicht auf Europa gezügelt, wäre das vielleicht mit der Mia und mit der Rose, mit dem kleinen herzigen Herdöpfelsack gar nie passiert. Ah! Oh Gott! Oh mein Gott! Ah! Oh Gott! Oh mein Gott! Oh Gott! Oh Gott! No, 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 no! Oh mein Gott, Leute. Jesus. Ich weiss nicht, ob ich verzweifelt bin oder einfach, ob ich es cool finde, dass es so. Nein, cool, dass es so. Oh mein Gott, ja wirklich. Ich glaube, das ist das heftigste Jumpscare bis jetzt in diesem Game. Oh. Aber jetzt ist fertig mit diesen Dingen, oder? Das fände ich mega cool. Okay, nein, dort ist eins super. Okay, ich habe dich gesehen. Nehmen wir wieder schwere Geschütze auf. Oh. Widersetzen und. Oh Gott, das ist stressig. AF. Stirb. Oh, okay, he dead, okay. Oh mein Gott, ja wirklich im ganzen Körper kribbelt. Wirklich im ganzen Körper. Wie sagt man, Gänsehaut, Hühnerhaut, I don't know, I don't give a fish. I don't give a single fish. Ah! Ah! Gott! I don't give a single fish. Ah! Ah! Gott! Wahrscheinlich wird das alles viel zu laut sein, meine Schreien. Aber well, I don't know. Warum ist das Ding so schnell? You're not allowed to be this fast, sir. Oh mein Gott. Oh, no. Okay, wo bin ich hier noch nicht gewesen? Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord. Okay, das kann ich dem hier vermachen. Ich weiß gar nicht, ob ich das will oder ob ich das nicht will. Ich wäre jetzt einfach froh, wenn nicht mehr allzu viel von diesen Dinger würde kommen. Aber das ist wahrscheinlich nur Wunschdenken. Ja, hier muss wieder einer kommen. Ich spüre es, aber wo? Okay, gut. Didn't scare me. Okay, aber es ist schon scheiß hure stressig, wenn die Dinger auf einem zukommen. Muni wiederherstellen. Danke. Jetzt kann ich nicht mehr. Ah, gut, wenigstens kann ich noch. Ah, okay. Aber eins haben wir noch. Okay, was haben wir da? Flintenmuni. Cool. Das Ding wird noch leben, oder? Es ist so unchill, Leute. Es ist richtig unchill. Warum habe ich mich entschieden, für dieses Spiel zu spielen? Da bewegt sich etwas im Wasser. Ja. I knew it. Haben wir gleich ein bisschen verklüpft. Aber nicht wirklich heftig. Okay, die Dinger mögen nicht so viel einstecken, sehe ich gerade. Okay. Vielleicht sieht man es, kann man es erkennen, wenn man schön auf das Wasser schaut, was ich jetzt das Gefühl, davor kommt da wieder etwas. Müssen es so viele Jumpscares sein? Schiesspulver, nice. Stiefel, ja, leg mal Stiefel an. Ich meine, ich will doch nicht da meine schönen neuen Schuhe die ganze Zeit in diesem grusigen Zeug sind verdrecken und. Ja, okay, da. Und da, hä? Jawohl. Okay, mehr als zwei. Schauen wir schnell, wie wir die wollen. Okay, einen haben wir schon. Zwei. Drei. Nice. Oh no, he not dead. No. Kollege, du bist tot. Oh Mann, ich verbrauche viel zu viel Munition. Hinter dir. Finally. Oh, die Geräusche, Leute, die Geräusche. Nicht cool. Nicht cool, nicht cool. Das gar nicht, ich finde das, glaube ich, sogar noch schlimm. Ja, ich finde das schlimmer als das im Keller drinnen. Wo im Keller sind sie halt einfach rum gewesen, die Dinger, und sie sind halt einfach auf einem zugelaufen und hier kommen sie auch auf einem zu, aber man sieht sie nicht von Anfang an. Okay. Dort ist es. Dort ist eins, ich weiss es. Ich werde nicht verklopfen, weil ich weiss, du bist hier. Okay. Fick di Game. Oh. Okay, der ist easy. Der ist easy. Der sieht zwar grösser aus als die anderen, aber das ist Forced Perspective oder so ähnlich. Auch, ja, nicht wirklich. Okay. Vielleicht hat mich der eigentlich richtig so verklüpfen erst, als ich bin. Ew! Ew! Wett! Kollege, du hast hier eine richtige Sauerei hinterlassen. Okay, da nochmal gemütlich Stuhl reinhöckeln. Okay, jetzt bin ich jetzt schon wieder verklüpft vom Real Life, wo das Fenster ist offen. Also, die Vorhänge sind gezogen und es ist gerade Licht gekommen vom Zug, der ist durchgefahren. Okay. Ja, das ist ein Trap, Kollege. Willst du wirklich? Also nein, entweder ist es ein Lift oder da unten geht der Falltür auf. Finden wir es aus. Raus. Es ist ein Lift, okay. Well. Cool, I guess. Ah, was hat Dimitrescu, hä? Jetzt? Einfach weiter. Da rein. Oder noch da rüber. I don't know. Okay. Oh. Alter, wahrscheinlich ein bisschen besser verstecken. Ethan, come on. Was jetzt? Sie sieht mich doch durch den Spiegel. Mutter Miranda, ich muss euch leider mitteilen, dass Ethan Winters diesem Idioten Heisenberg entwischt ist. Weil er in meinem Schloss ist und meine Töchter sich an ihm die Zähne ausbeißen, wenn ich ihn finde. Nein, Mutter Miranda. Ja, natürlich, ich weiß, wie wichtig die Zeremonie ist. Verlasst euch auf mich. Oh! Zur Hölle mit der Zeremonie! Dieser Mann wird für seine Taten bezahlen. She mad. She really, really mad. Okay, jetzt werde ich sehr schnell da hinten zurück. Okay, ich kann nicht mehr zurück. Wollt ihr mich verarschen? Dort ist ein Raum und ich bin nicht drinnen gewesen und ich weiss jetzt nicht, was dort drin ist und werde es auch nie mehr wieder rausfinden. Ah, come on! Dort rein! Oh, das war sicher ein Safe Room gewesen. Die, die ich so ewig lang gesucht habe. Wobei, vielleicht komme ich da irgendwann wieder dort rein. Wahrscheinlich einfach wieder durch das Badehaus, dann da rauf und dann da rein. Ja, und dann kann ich nämlich dort wahrscheinlich einen Raum einen anderen auftun, oder ich weiss auch nicht genau was. Dort wäre ich jetzt gerne drin. Okay. Machen wir das mal so. Ja, what's the plan now? Okay, ist das eine gute Idee? Lady D hat Sachen kaputt gemacht. Okay, Mutter rief uns zu sich, um zu entscheiden, was mit dem Vater des Kindes geschehen soll. Okay, das wird auch uns ein bisschen herzig Herdöpfelsache sein. Noch so ein Familientreffen, als ob diese Missgeburten meine Geschwister wären. Alleine bei dem Gedanken wird mir speiübel. Okay, kein nettes Wort. Besonders Heisenberg, dieser Schwachkopf selbst. Die Schweine im Wald haben bessere Manieren. Aha, selbst die Schweine im Wald haben bessere Manieren. Wenn Mutter nicht dazwischen gegangen wäre, hätte ich ihn an Ort und Stelle zerstückelt. Warum nur? Warum behandelt sie mich wie die anderen? Sie gab mir dieses Schloss, hörige Töchter, ewiges Leben. Also muss ich doch etwas Besonderes für sie sein. Bin ich nicht besonders? Ich brauche einen Drink. Okay, sad story, hä? Lady D ist richtig traurig. Ah, da hat sie noch mal eins von ihren Kleidern. Okay, gut. Das sieht genau gleich aus wie das, was sie anhat, by the way. Okay, gehen wir doch da rein. Von der anderen Seite verschlossen. Ja, well. Okay. Wo bist du? Ja, das wäre jetzt noch. Ich muss Rose finden. Jawohl. Rose. Hoffe, du bist noch nicht Roast Beef. Ah, ha, ha. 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 Best joke ever. Okay. Ja, well. Hier kann ich ja irgendwie nicht mehr zurück. Ich kann auch nicht gumpen. Nope, ich kann nichts. Also muss es ja irgendwo da durchgehen. Ausser. Ja, es kann doch nicht sein, dass das Spiel einem jetzt schon da über hat gelassen und dort im anderen Raum wäre etwas mega Wichtiges gewesen. Das kann ich mir nicht vorstellen. Also muss hier irgendwo noch etwas sein, was ich nicht sehe. Aber wetten nicht. Nein, das Familienfoto klappt immer noch nicht, leider. Von der anderen Seite verschlossen. Okay. Ja. Ja, was nun? Was jetzt? Hä? I don't get it. Kann ich da irgendwie drüber klettern? No. Ja, den Raum kennen wir. I really just don't get it. Da irgendwie an die Wange und dann rüber? Nein, eben nicht. Okay. Well, vielleicht checkt ihr, was ich hier falsch mache. Ich bin jetzt da gerade ein bisschen. Ah. Ja, well, that was easy. By the way, ich frage mich, vorhin das Ding hat ja auch recht schön ausgesehen, was ich vorhin habe angeschaut. Da, was habe ich vorhin? Das Weinglas? Ich möchte den gerne mal. Also ich muss schon sagen, sie haben sich recht Mühe gegeben. So, die Liebe zum Detail ist gross geschrieben in diesen Games. Okay, dann wird es wahrscheinlich hier sein. Ja, man sieht ja auch. Oh, Da ja. bist du. Oh Lord, All oh das Lord, für ein Kind, das nicht einmal hier ist. Was wollen Sie von? Oh Lord, oh Lord. Undankbare kleine Kröte. Erst kommst du in mein Haus, dann vergreifst du Widerling dich an meinen Töchtern. Oh, Und jetzt versuchst du auch noch, mich zu bestehlen? Was fällt dir ein? Ja, was läuft denn mit euch? Der wollt mich ja umbringen. Ruh dich gut aus, denn ich werde dich jagen und ich werde dich in Stücke reißen. Mach doch! Du kannst mich mal. Voll! Nein, eigentlich hure nicht, Ethan. Du bist jetzt gerade ein bisschen sehr grosskotzig gewesen, das Ethan, was du jetzt gesagt hast. So, wo bin ich hier? Super, wieder durch einen schmalen Dings da durchkriechen. Okay. I can do this, for sure. No problem. No problem. Everything's fine. Hehe. Safe Room, bitte? Kann ich das Ding auch wieder zutun, wenn es muss sein? Um gäbig zu wissen. Okay, Leute. Ich glaube, es hat hier gerade gespeichert an diesem Moment. Und dann würde ich sagen, langt es für die heutige Folge. Und dann machen wir in 3 Tagen genau hier weiter, wo wir jetzt gerade aufhören. Ja, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss!